Ja, liebe Freunde, heute will ich euch mal zeigen, wie man mittels eines Zweiges, frisch geschnitten, und eines scharfen Taschenmessers, ja, hier Marco Opinel, sehr gut, ganz schnell eine Vogelstimmenpfeife baut. Das ist eine Sache, die habe ich von meinem Papa gelernt. Eigentlich hat man das gemacht im Frühling, um damit den Winter auszutreiben. Naja, jetzt haben wir ja sehr warme Sommer, aber man kann auf jeden Fall sich mit den Vögeln unterhalten. Also, man braucht dazu frischen Trieb. Ich habe hier den Wassertrieb einer Linde benutzt. Hier sieht man Lindenblatt. Ja. Nicht die Zweige abschneiden, sondern wirklich nur die Seitentriebe nehmen. Ja, und dann ein scharfes Messer. Ein Freund von mir hat mir gesagt, was braucht man zum Schnitzen? Ein scharfes Messer und ganz viel Pflaster. Ich hoffe, wir brauchen das Pflaster heute nicht. Das Schneiden geht relativ einfach. Man nimmt also ein etwa 10 cm langes Stück zwischen zwei Augen. Das nennt man Augen beim Zweig. 10 cm reicht. Und etwa so 10 mm Durchmesser, also so ein kleiner Finger eines Erwachsenen reicht. Jetzt schneide ich hier vorne eine Schräge und schon habe ich das Mundstück der Pfeife. Man sieht, hier vorne muss ein bisschen was Weißes sein. 5 mm dahinter, hier oben drauf einen geraden Schnitt und einen schrägen Schnitt dagegen. Dadurch entsteht hier eine Kerbe. Seht ihr hier die Kerbe? Das wird später das Luftloch für die Pfeife. So, jetzt gehe ich zurück bis zum Auge und werde hier nur die Rinde, nicht das Holz einschneiden. Ja? Weil ich auf Nummer sicher gehe, mache ich das parallel dazu nochmal einen Schnitt und kann jetzt überprüfen, ob das abgeht. Ich nehme die Spitze des Messers, gehe hier dazwischen rein und kann hier den Ring abziehen. Seht ihr? Geht ganz leicht ab. Und jetzt muss ich die Rinde überreden, abzugehen. Rinde, geh mal ab. Hört nicht. Was macht man? Naja, wenn jemand nicht hört, muss man ab und zu mal auf den rumklopfen. Machen wir jetzt bei der Rinde. Setze das hier an, klopfe ein bisschen mit dem Messergriff auf die Rinde. Und dann muss hier Saft rauskommen. Wenn der Saft rauskommt, dann ist alles gut. Jetzt fasse ich die Rinde an, drehe ein bisschen, noch etwas kloppen. Jetzt geht's ab, seht ihr? Und ich kann das Ganze in einem Stück abziehen. Jetzt habe ich hier den Korpus der Pfeife, den lege ich beiseite und wir haben hier den Stöpsel. Seht, hier ist die Kerbe, die wir vorhin beim Einkerben gemacht haben. Genau dort muss ich jetzt ansetzen und einen Span abheben. Vorsichtig, nicht in den Finger, sondern in den Span. Und genau an der Stelle wird jetzt abgedreht. Dazu lege ich das auf eine Unterlage, drehe das ab mit dem scharfen Messer und kann jetzt hier die Kante putzen. Ja, geputzt ist, dann ist alles gut. Jetzt kommt die wieder dahin, wo sie früher mal gewesen ist. Nämlich hier in den Korpus der Pfeife und wir können den ersten Test machen. Zuhalten. Man hört den ersten Ton und ein Ton reicht uns nicht. Deshalb nehmen wir jetzt hier das Reststück, schneiden uns das hintere Ende ab, putzen die Kante. Und jetzt können wir den Ton in der Höhe verstellen. Ja, hoher Ton, tiefer Ton, hoher Ton, tiefer Ton. Zeigen das. Und so kann man dann eine Vogelstimme nachmachen. Und man hat die Pfeife. Ja, das war also unser Basteltipp für heute. Wer mehr wissen will, kann mich jederzeit im Museum in Bernau besuchen. Vorher anmelden ist besser. Ich bin ja nicht immer da. Und dann helfe ich euch gerne auch bei anderen Sachen. Bis dann und tschüss.